Hallo und willkommen in meiner Küche. In diesem Video zeige ich, wie ich ein sehr spezielles Dessert mache, nämlich Nougat Glacé. Das heißt so, weil es bei der Zubereitung an die Herstellung von weißem Nougat angelehnt ist. Getrocknete Aprikosen werden in Rum, Wasser oder in kaltem Earl Grey Tee für einige Tage eingeweicht. In einen kleinen Topf habe ich bereits den Zucker gegeben, dazu kommt noch der Honig und ein Teelöffel voll Glukosesirup sowie 5 Esslöffel Wasser. Der Topf wird zunächst zur Seite gestellt, bis die Mischung gekocht wird. Für die Zubereitung des Krokantes werden Mandeln gehackt, was ich bei diesem Dessert gerne von Hand mache, und ebenso die Pistazien. Gehackte Mandeln und Pistazien werden wieder zurück in ihre Schüsseln gegeben. Dann zerschneide ich die mittlerweile mit Flüssigkeit vollgesogenen Aprikosen in möglichst kleine Würfel. Auch das mache ich von Hand, da das Ergebnis gleichmäßiger ist. 3 Eier werden getrennt und das Eiweiß in einen sauberen, das heißt fettfreien, ausreichend großen Schlagkessel gegeben. Mein Handmixer steht einsatzbereit mit seinen Quirlen daneben. Auf meiner Arbeitsfläche bereite ich einen Bogen Backpapier aus, auf ihn kommt später das heiße Krokant. Es ist wichtig, dass das Papier dort bereits liegt. Nach diesen ganzen vorbereitenden Handgriffen können nun die Mandeln in der Pfanne geröstet werden. Dabei ist es wichtig, die ganze Zeit zu rühren, denn sonst werden die Mandeln unregelmäßig geröstet. Wenn sie anfangen braun zu werden, muss man die Hitze reduzieren, dann hat man einen besseren Einfluss auf die Röstung. Einmal fertig werden sie zurück in ihr Schüsselchen gegeben. Die Pistazien werden nicht geröstet, denn dabei verlieren sie ihre schöne grüne Farbe. Die Pfanne wird mit einem Küchentuch ausgewischt, dabei bitte Obacht geben, denn sie ist sehr heiß. Nun wird der Zucker darin verteilt und bei niedriger bis mittlerer Hitze karamellisiert. Der Trick dabei ist, den Zucker nicht ständig zu rühren. Er wird in Ruhe gelassen. Zunächst schmilzt er an einigen Stellen und wird dabei klar. Andere Stellen wiederum bleiben von der Hitze unberührt. Man ist dann versucht, diese Flecken miteinander zu vermischen. Das ist aber nicht gut, denn der Rührlöffel kühlt den geschmolzenen Zucker ab, woraufhin dieser wieder kristallisiert und am Löffel kleben bleibt. Also habe ich mich darauf beschränkt, die Zuckerkristalle am äußersten Rand ein wenig in die Mitte der Pfanne zu befördern und im Übrigen die Pfanne lediglich so hin und her zu schieben, sodass ich die Hitze unter dem Zucker gleichmäßig verteilen kann. Aber ich gebe zu, es ist mir schwer gefallen. Bis der flüssige Zucker braun wurde, hat es insgesamt 3 bis 4 Minuten gedauert. Man braucht Geduld und Muße. Wenn es dann endlich soweit ist und der Zucker leicht braun wird, wird die Hitze abgestellt und die gerösteten Mandeln werden auf den Karamell gegeben und untergerührt. Da sie vom Rösten noch warm sind, wird das Karamell nicht sofort hart. Nun muss es schnell gehen, denn sonst verbrennt der Karamell in der immer noch heißen Pfanne. Anschließend habe ich noch die gehackten Pistazien darauf gegeben und ebenfalls untergerührt. Alles wird auf das Backpapier geschüttet, dort kann es auskühlen. Man kann es auch noch ein wenig auseinanderziehen, wenn man die Hitze nicht scheut. Nun geht es an die Zubereitung der Meringue. Dazu werden zunächst einmal 3 Eiweiße zu Eischnee aufgeschlagen und stehen gelassen. Nun muss die Zucker-Honig-Mischung aufgekocht werden, bis sie eine Temperatur von exakt 121 Grad Celsius bzw. 249,8 Grad Fahrenheit hat. Für diesen Vorgang ist ein Zuckerthermometer oder ein Digitalthermometer zwingend erforderlich, anders geht es leider nicht. Zucker kann im Gegensatz zu Wasser heißer als 100 Grad werden. Je mehr Wasser der Zucker-Wasser-Mischung verdampft, desto heißer wird die Mischung, denn der Zuckeranteil wird im Verhältnis immer höher. Zunächst geht es langsam, aber sobald die Temperatur anfängt zu steigen, verdampft das Wasser immer schneller. Bei mir hat es ungefähr 8 bis 10 Minuten gedauert.
Zum Schluss geht es sehr schnell und die 121 Grad sind erreicht. Auch jetzt muss wieder gut organisiert und zügig gearbeitet werden, denn der gekochte Zucker muss bei 121 Grad unter das Eiweiß gerührt werden. Zuerst wird der Mixer angestellt und der Eischnee wird für ein paar Sekunden gerührt. Dann gieße ich etwas von der kochenden Flüssigkeit möglichst auf oder zumindest ganz nah an die Quirle, rühre sie unter und schütte dann weiter den kochenden Zucker direkt auf die Quirle des Mixers, sodass diese den heißen Zucker in das Eiweiß verwirbeln. Wenn ihr genau hinschaut, könnt ihr jetzt sehen, wie der Eischnee dampft. Ein kleines Stoßgebet zu den Göttern des Eischnees kann ebenfalls nicht schaden. Ein kleiner Rest Zucker bleibt am Topfboden kleben, da kann man nichts machen. Alles wird nun noch untergerührt und anschließend muss die Meringue so lange gerührt werden, bis sie kalt ist. Dazu muss man den Mixer nicht die ganze Zeit auf Höchstgeschwindigkeit laufen lassen. Wenn es draußen kalt ist, mache ich ein Fenster auf oder ich stelle den Schlagkessel in ein kaltes Wasserbad. Man kann auch mal eine Pause machen und danach wieder weiterrühren. Der Eischnee hat einen ganz besonderen Geschmack nach Honig und die Konsistenz von Schaumküssen. In eine große Schüssel wiege ich nun 300 Gramm Schlagsahne ab, die ich anschließend steif schlage. Die Meringue muss kalt sein, wenn sie unter die Sahne gerührt wird, denn sonst würde sich die Sahne nur wieder verflüssigen. Auch wird die Meringue nicht auf einmal unter die Sahne gehoben, sondern auf 3-mal. Es wird ein geschätztes Drittel auf die Sahne gegeben und anstatt nun alles mit dem Teigschaber unterzuheben, nehme ich den Handmixer und arbeite alles kurz ein. Ich zeige das jetzt hier in Originallänge. Es wird einfach der Mixer im Uhrzeigersinn gekreist und mit der anderen Hand die Schüssel gedreht, so lange bis alles so gerade eben eingerührt ist. Erst ganz am Schluss rühre ich alles mit dem Teigschaber unter, wobei ich am Schüsselrand entlang fahre und die Sahne vom Boden nach oben in die Mitte befördere. Auch dabei drehe ich mit der anderen Hand die Schüssel, sodass ich mich einmal rundherum arbeite. Auch hier muss man nicht übertreiben, es muss ja noch das Krokant eingearbeitet werden. Letzteres ist mittlerweile ebenfalls erkaltet, der Zucker auskristallisiert und die Masse ein zusammenhängender Haufen, weswegen alles noch einmal mit dem Messer durchgehackt werden muss. Zu klein möchte ich den Krokant nicht haben, denn zu kleine Stücke geben kein schönes Mundgefühl. Auch die klein geschnittenen Aprikosen werden mit dem Krokant auf die Mischung gegeben. Alles wird ein letztes Mal untergerührt und ist nun fertig. Die Masse wird nun eingefroren. Dazu kann man sie in diese Halbkugeln geben, mit Folie bedecken und einfrieren. Oder aber man gibt die Masse auf Klarsichtfolie, rollt diese zu einer dicken Rolle auf, wobei die Ränder verzwirbelt werden, sodass alles schön rund wird. Nun wandert das Nougat Glacé für mindestens 12 Stunden in den Tiefkühler. Für die Herstellung eines Himbeerspiegels werden Himbeeren aufgekocht und anschließend durch ein grobes Sieb gestrichen. Am besten nimmt man dazu die Rückseite einer kleinen Kelle. Je mehr man dabei vom Fruchtmark durchstreicht, umso besser, denn dieses dickt die Soße an. Damit sie nicht zu sauer ist und einen zu großen Kontrast zu dem Nougat Glacé darstellt, gibt man noch nach Geschmack etwas Zucker dazu. Meine größere Rolle mit dem Nougat Glacé gebe ich nun auf einen eiskalten Teller. Die zweite Rolle schneide ich schräg ein und lege die beiden Teile schräg an die mittlere Rolle, sodass sie aussieht wie ein Holzscheit. An den Schnittstellen drücke ich mit Ausstechern, die ich in Kakaopulver gedrückt habe, ein paar Jahresringe in den Stamm. So präsentiere ich die Bûche de Nougat Glacé meinen Gästen. Zum Servieren gebe ich etwas von dem Himbeerspiegel auf einen kleinen Teller und platziere darauf eine Portion meines Nougats.
Eine andere Art des Servierens, die ebenfalls ihren Reiz hat, zeige ich jetzt. Einen Fruchtspiegel benötige ich auch hierzu, allerdings nehme ich jetzt einfach meine Halbkugel aus der Form, gebe sie auf einen kleinen Teller und umschütte sie mit dem Himbeerspiegel. Das ist ratzfatz gemacht und schmeckt genauso gut. Vielleicht probiert ihr dieses ausgefallene und anspruchsvolle Dessert ja einmal aus. Das Nougat Glacé schmeckt fantastisch nach frischem Krokant, Honig, Früchten, Rum und herrlicher Sahne. Und das Eis kristallisiert nicht aus. Ein weiterer Vorteil ist, dass man es immer im Voraus zubereiten muss, sodass man am Tage des Essens sich nicht noch mit der Zubereitung eines Desserts beschäftigen muss. Wie dem auch immer sei, ich hoffe, ihr probiert dieses Dessert einmal aus. Zutaten und Mengenangaben findet ihr wie immer unten in der Beschreibung und wie immer, guten Appetit!